Ja. Hoi zusammen. Ja, Salut. Ja, knapp 2 Wochen. Also ein bisschen mehr als 2 Wochen ist es gegangen, bis wir das letzte Video rausgebracht haben. Aber jetzt, heute ist es soweit, heute haben wir eins, oder? Ja. Ja. Wieso? Endlich. Endlich. Wieso ist es so lange gegangen, fragst du dich? Ja, wir haben Stromthemen gehabt, wir haben Beziehungsthemen gehabt, so zwischenmenschliche. Aber wir haben jetzt ein provisorisches Solaranlage, das wirst du ein bisschen sehen. Wir sind beziehungstechnisch sind wir gewachsen. Ja. Und wir haben einen Haufen verschiedene kleine Videos und aber einen Haufen Sachen gemacht. Kannst du dir ja vorstellen, 2 Wochen. Ja. Ja. Darum würde ich sagen, es gibt einfach so einen kleinen Rückblick, Einblick, Überblick. Achtung, fertig, los, sind ihr bereit? Einfach ganz genau schauen. Einfach take a look around. Ja. Ja. Willkommen in Trieste. Als Fußgänger schon immer. Also ich habe keinen Fahrausweis, ich bin in dem Sinne noch nie offiziell Auto gefahren. Ja, als ÖVler und Fußgänger kenne ich mich natürlich noch nicht so aus mit Motoren. Und umso mehr freut es mich darum, die ÜK teilzunehmen. Die nächsten 3 Tage. Und zwar geht es eben um Motoren, um Fahrzeuge und Sicherheit, um Gabelstapler. Und ja, ich habe mir müssen einen Fahrausweis machen lassen. Also ich das F-Ausweis, nicht Flüchtling, sondern F für die Fahrzeuge. Ja, dann habe ich nächste Woche habe ich Theorieprüfung am 5. Ich weiss noch von 30 Videos, mein allererstes Video, wo ich so schon da oben am See gsi bin, aber noch nicht da gewohnt habe, habe ich da einen Komposthaufen gemacht. Da, ich lange jetzt gerade drauf. Aber ja, der Komposthaufen, der ist nicht so gut geworden. Viel zu viel Holz. Aber seither ist die Idee entwickelt. Ich bin jetzt gerade auf dem Gemüsebeet 2. Gemüseterrasse 2. Und ja, Gemüseterrasse 2 ist ein Grund zum Abonnieren, weil dann weisst du, was da wird passieren. Jetzt bin ich gerade so unerforschte Gebiete am Erforschen. Also für mich unerforscht. Und zwar unten da vom Land. Ja, ich laufe mal die unten Grenzen entlang. Bin ich dort oben. Dort wohne ich. Und Claudia. Und wir haben so ein Glück. Ich sage euch heute Abend, ich bin da so ein bisschen eben am Grenzen entlang laufen und ich kann nur mal sagen, danke. Wir haben so ein Glück. Es ist so gut. Then take a look around. Before you enter. So. Feierabend vom ÜK. Und da oben bin ich jetzt beim Bach, beim Hauptbach, wo links durchs Land durchfließt, wenn man ins Tal schaut. Genau. Jetzt bin ich da oben, weil ich habe ja da abgeleitet. Ja, das siehst du jetzt grad. Ja, aber ich habe da abgeleitet, ich habe es euch vorher gezeigt. Und ja, da muss ich jetzt zumachen. Da mache ich jetzt zu, weil im Moment läuft viel Wasser durchs Land durch, weil es hat ja geregnet ein paar Tage und es sickert durchs Land, also es ist noch zu schnell. Das heisst, der Boden ist noch zu trocken, es verteilt sich noch zu wenig. Darum tue ich es jetzt kann ich stoppen, weil es ist auch wichtig, wenn man es kann laufen lassen, muss man es auch können stoppen. Oder? Man muss es im Griff haben. Vor allem so Sachen wie Wasser da oben, weil ja, ich will ja nicht, ich will ja Gutes tun und nicht schaden, weil mit allem, wie bei allem, jede Medaille hat eine Kehrseite. Mit gutem Tun kann man auch Schlechtes machen. Oder Schlechtes machen könnte auch gut sein. Egal, auf jeden Fall will ich es im Griff haben mit dem Wasser, damit nichts Schlechtes passiert mit dem Wasser, sondern nur Gutes. Das wollte ich sagen. Und darum stelle ich es ab. Schliesslich geworden. Es fließt kein Wasser mehr. Ja, der Wasserfall, den ich euch vorher gezeigt habe. An, ab. An, Don't do anything, anything. An, ab. Come to Also, ich bin zufrieden damit, dass man sie und ausschalten kann. Yes! Also eben Hopfen, Hühner, Wasser. Schon lässig. Ich muss eine Lerndokumentation schreiben für die Schule. Und muss mindestens über zwei Tiere und zwei Pflanzen. Und ich bin ja jetzt da in der Schule und ich merke, ich habe gerade nochmal so ein Glück, dass ich die Schule darf machen natürlich. Aber ich habe da ein brachgelegtes Hof. Einfach brachgelegt. Das heißt übrigens, Triesta heißt übersetzt übrigens Brachland. Und Brachland ist ja Pause. Und das Land, ich habe heute ein Gespräch gehabt mit einem und der hat mir erzählt, das, was ich gemacht habe mit dem Wasser, da, das sei passiert vor 800 Jahren schon. Aber die letzten 100 Jahre ist es nicht mehr gemacht worden. Und darum bin ich fast ein bisschen schnell unterwegs. Und darum ist es wichtig, dass man es bremsen kann. Aber eben von der Schule wollte ich eigentlich erzählen, aber dass ich jetzt eben darum eins zu eins kann fortlaufen, ich kann heimkommen nach der Schule und direkt etwas umsetzen oder ich kann in der Schule etwas einbringen. Es ist so schön, so parallel. Ich meine, für das sind ja die Lehrer da. Aber so, puh, ich empfehle es euch. Wirklich. Wenn ihr irgend schon lange etwas habt wollen machen, schon lange irgendetwas habt wollen lernen oder umsetzen, macht es. Macht es doch einfach, wirklich. Von mir zu dir sage ich dir, mach den Shit. Mach's einfach. Es gibt kein Aber und kein Grund, wieso nicht. Mach's einfach. Jetzt, fang an. All your senses. They'll tell you everything. First, you have to learn to stop. Ich habe gerade die Theorieprüfung bestanden. Yes! Ja, ich darf jetzt Traktor fahren. Ich habe das Ausweis F bis am Freitag bei mir auf dem Ausweis. Ja, schöner Moment. Haken setzen, Theorieprüfung, Traktoren fahren. Check! Jetzt darf ich Täppli und Traktoren. Heute ist ein Tag zum Lächeln. Heute haben wir hohen Besuch bekommen bei uns vom hohen Hügel oben. Und ganz viele wichtige Inputs haben wir bekommen. Danke vielmals, es war sehr sympathisch gewesen. Ein gut verbrachter Morgen, würde ich dem sagen. Und wir haben dann noch erfahren, dass es noch einen neuen Weg, also einen neuen Weg, einen Weg gibt, den wir noch nicht gekannt haben in der Reststufe. Und da sind wir jetzt eben gerade am Erkunden und schauen, wodurch das es geht. Hey, wow, etwas Neues! Hinter mir, da ist Downtown Triesta. Ja, ich bin da an ganz anderen Ecke, wo wir je gsi sind miteinander. Aber das ist Downtown Triesta. Ja, in dieser Richtung. Da durch geht's. Jetzt sind wir fast unten am Weg, Ja, voll. Oder? Hure schnell gegangen. Ganz ein anderer Weg, als wir uns gewöhnt sind. Total. Und da kann man ja, kann man schon fast sagen, zugänglich. Mary, Jeannie, da kommen die drauf. Ellen, auch du. Ich glaube eigentlich, Marianne, da kommen die alle drauf im Fall. Ich würde auch meinen. Alle, die gesagt haben, sie kommen nicht drauf, da kommen die drauf. Wir haben es jetzt gerade so miteinander gehabt über die Zeit. Und jetzt ist Zeit, dass wir so ein paar Sachen kundgeben, weil wir haben ja die Zeit. Und zuerst mal möchten wir uns bedanken dafür, dass ihr euch Zeit nehmt, um jetzt zum Schauen zu sein. Oder? Weil das Definitiv, ja. Weil das ist, ja, schätzen wir. Komm. Wir haben für uns entschieden, es ist Zeit, dass wir uns voll und ganz unsere Zeit investieren und unsere Energie voll und ganz in Trieste. Darum gehen wir all or nothing. So zu sagen, aber das ist nicht so schlimm, wie es tönt. Ja, wir sind auch zum Entschluss gekommen, es ist Zeit, zum das Geschäftsjahr eröffnen, zum Bar eröffnen, zum Trieste eröffnen. Und ja. So machen wir das. Darum machen wir das. Ja. Und darum gibt es jetzt bald auch noch News. Eine News-Sendung. Wir haben auch einen Klon gefunden, der uns wo als Nachricht versprechen. Ja. Ja, weil, ja, wir meinen jetzt ernst. Darum, Vollgas. Unbedingt. Weil das hättest du nicht verpassen. Nein, oh, wenn es nicht verpassen willst, musst du jetzt unbedingt abonnieren, liken, kommentieren. Hey, und wenn du gar nichts willst verpassen willst, kannst du das Glöckchen drücken. Und dann kommst du immer noch eine Push-Meldung über aufs Natel. Jedes Mal, wenn wir mit einem Video rauskommen. Genau. Ja, Und falls du gerade am Arbeiten bist, kannst du einfach schnell aufs WC gehen und das Film schauen. Genau. Wer macht das? Ich weiss nicht, niemand. Nein. Nein. Nein, sicher niemand. Hey, danke vielmals fürs Video schauen. Wir gehen jetzt wieder mal posten. Wir haben einen neuen Weg entdeckt. Wir haben Haufen Neues, was kommt. Und wir freuen uns, das mit euch zu teilen. Then take a look around. Take a look around. Listen to the sound. Why not take a whiff? You'll see much better if you use more than just your eyes. Take a step outside. Das Katzenkistchen ist so Es lässig. ist kein Katzenkistchen, es ist ein Katzentreppli. Das Katzentreppli ist so lässig, da können Katzen mit dir gerade Essen teilen. Aha. Bist am Essen und eine Katze. Ist cool. Ist cool. If you wanna know what Holunderbeere-Ernte ist ja noch mühsamer als aussprechen. Ja, nu. Könntest du auch mit der Gabel abstreifen, aber wir müssen es ein bisschen aussortieren. Ja. Ja, besser als Nachrichten schauen. Jetzt mache ich schon wieder einen Sprung, ich weiß. Es war batterietechnisch nicht so einfach gewesen, haben die ja mitbekommen. Heute habe ich die Solaranlage installiert, also einen provisorischen. Das heisst, wir haben schon viel mehr Strom. Das heisst, wir werden jetzt ein bisschen regelmäßigen Strom haben und auch ein bisschen mehr Akku. Aber ja, während ich weg war oder keinen Akku hatte, habe ich da den Hag weitergemacht beim Mullistall, also da hinter mir. Das heisst, ich zeige es euch anders. Weg entlang habe ich es jetzt verlängert. Ich habe da die Pfosten drin. Jetzt habe ich da den Hag dran angegrafen, um die Dachlatten und nachher die habe ich da oben so weiter, ähnlich wie beim Hühnerstall. Ja, Fena, was willst du sagen? Was willst du sagen? Aber ja, Pfosten habe ich versenkt im Boden. Also da versenkt im Boden, also im rechten Stück, damit es hebt. Und ja, und dann kann ich nachher eine extra hoch gelassen, da, weil ich will auf der anderen Seite, weil ich will da alles entlang eine Allee. Und das sind meine Alleepfosten. Plus noch meine Hagpfosten. Da am Ende gibt es ein Tor da und dann geht es weiter und dann dort dran. Aber ja, mehr werdet ihr sehen. Jetzt habe ich zugeschaut, wie Claudia alles allein gemacht hat. Natürlich, wie immer. Ja, es ist tatsächlich so im Fall, das ist kein Witz. Der Colin filmt nur, macht nichts und tut dumm schnurren, gell? Ja, er filmt mich beim Arbeiten, wie letztes Mal beim Katzenleiterli, gell? Ja. Ah. Also, aber wie ihr seht, der Hag ist von da bis zum Tor. Also das Tor haben wir noch nicht da, aber da gibt es separat. Ist ja eigentlich fertig. Ja. Sind wir noch zufrieden, gell? Ja, ich würde meinen. Ja. Ja. Gut. Ja, und jetzt gehen wir zum Solar rauf, zeige ich euch den Solar. Also ist auch nur provisorisch, aber viel mehr Strom haben wir! Yeah! Your soil is like. And what is So, das sind meine zwei neue Panels. Die sind verbunden auch mit dem Panel, wo wir bestehend hatten. Und momentan, direkt in der Sonne, Mittagssonne, ziehen wir gerade 168 Watt durchschnittlich. Ja, das habe ich jetzt provisorisch einfach mal das Kabel durch das Fenster durchgezogen, drinnen einen Controller angehängt und ich kann es sogar auf dem Handy anschauen. Gonna grow? Bei meinem heutigen Tagesausflug bin ich auf dem Alpop am Geissen sammeln, oder wie sagt man dem? Geissen wieder ins Tal bringen. So ein Samstagausflug. Ja, auf dem Alp mit diesen Geissen. Jetzt haben wir es gefunden, jetzt gehen wir wieder heim. Also der korrekte Begriff dafür ist Abalpen. Also ich bin jetzt am Abalpen. Ha! Bist immer noch da? Schön. So, das Video ist jetzt vorbei, oder? Jetzt ist Sonntag. Wir gehen Wir jetzt. hoffen, es hat dir gefallen. Ja, ganz fest. Schau mal, Claudia ist frisch duscht, ich bin noch dreckig. Ich muss jetzt gleich duschen. Ja, kommt mir nicht zu nahe, übrigens. Ja. Wir gehen jetzt heute Nachmittag wieder mal auf St. Galmain, jetzt zu der Salzgeber in die Kellerei, weil wir dürfen Wein degustieren. Aber im nächsten Video sehen wir mehr von dem. Ich würde auch sagen. Danke fürs Schauen. Oh, weißt du was? Hast du eine Lieblingsstelle gehabt? Irgendetwas so im Video, wo dir am meisten gefallen hat? Du das bitte kommentieren, dann wissen wir das. Ja, ist gut. Ciao, ciao. Also, happy Weekend. Tschüss. All you have to do is stop and take a look around. Take a look around. Get your hands into the ground. Don't be scared of the dirt. It isn't gonna hurt. And if you're braver, try the flavor. Take a handful of that land and go on, squeeze it in your hand. Then check out the display. If it stays together, it's clay. But if it falls apart, it's sand. Oh, yeah, take a look, take a look, take a look. Read the landscape like a book. Interact, low impact, get your feedback when you take a look around. Abundance will abound. The problem is the solution, just depends on your perception. Try to change yourself before the world. Yeah, take a look around. On the inside and the out. 'Cause when you observe yourself, you see everything else. Make good use of it now. Jim-ba-ba-doo-ba-doo-ba-doo-ba-doo-ba. Wee-ba-boo-ba.